Hallo zusammen! Es ist Sommer und damit wird es Zeit für Gartenlampignons aus Stoff, die wunderschön leuchten und die super einfach zu arbeiten sind. Ich schalte diese hier mal aus. Wenn ihr mögt, arbeiten wir diese Lampignons in diesem Video gemeinsam. Wenn ihr neu auf diesem Kanal seid, hier geht es um Patchwork-Quilten und um kleine Nähprojekte und heute geht es um diese kleinen Laternen. Ich habe schon einmal alles vorbereitet. Wenn ihr mögt, macht ihr gleich mit. Für unsere Laterne brauchen wir ein Stück Band in gewünschter Länge. Das legen wir einmal zur Seite, das brauchen wir ganz am Ende. Wir brauchen eine Briefeckenschablone. Wie ihr die Briefeckenschablone herstellt oder wo ihr sie beziehen könnt, erfahrt ihr unter diesem Video. Wir brauchen ein Stück Stoff. Vier Knöpfe. Und Schabrackeneinlage S133, einmal einen 6 cm großen Kreis. Ich habe dazu eine Espressotasse verwendet. Und ein Stück 20 cm lang und 2 cm hoch. Wir beginnen mit einem Stück Stoff, 31 x 31 cm. Unsere linke Seite schaut uns an und die rechte Seite liegt auf unserer Arbeitsplatte. Wir nehmen unsere Briefeckenschablone und wir möchten Briefecken einzeichnen. Wenn wir unsere Briefecke direkt in die Außenkante einzeichnen möchten, auf einem bereits fertig zugeschnittenen Stoffstück, legen wir die Außenkante unseres gewählten Briefeckenquadrates an, ziehen die gerade Linie, wir haben das ganz genau in die Ecke gesetzt, wir ziehen die gerade Linie. Wir schieben unsere Briefeckenschablone weiter, sodass die gerade Linie mit der Briefeckenschablone übereinstimmt und wir tragen unsere Aussparung ein. Dieses Dreieck setzen wir in alle 4 Ecken. Wir nehmen unser Stoffstück, schlagen das zu einem Dreieck, die rechte Seite liegt innen und wir legen einmal ganz genau unsere Seitenkanten aufeinander. Wenn wir das haben, nähen wir diesen Winkel in unseren Stoff. Wir legen unser Dreieck unter, eine Seite unseres Winkels führt gerade zu uns. Nähen ein paar Stiche, Nadel bleibt im Stoff, nähen rückwärts. Und drehen das Ganze. Wir nähen alle 4 Ecken ab. Wenn wir unsere Ecken eingearbeitet haben, schaut das so aus. Wir schneiden unsere Stoffbahn zurück, so, dass wir eine schmale Nahtzugabe haben. So, und schneiden die Ecken zurück. Yay. Und wir schneiden das Ganze noch einmal in der Spitze so, bis zu unserer Naht ein. Wenn euch das Video gefällt, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben oder sogar ein Abo freuen. Damit unterstützt ihr den Kanal und sorgt dafür, dass YouTube diese Videos weiter verbreitet. Und damit würdet ihr mir einen großen Gefallen tun. Das würde mich sehr freuen. Noch mehr freut mich, wenn ihr die Videos wirklich mögt. Schreibt mir einen Kommentar, wie euch das gefällt, was ihr euch wünscht. Wenn wir das an allen 4 Ecken wiederholt haben, sehen wir uns beim Bügeln wieder. Wir drehen einmal unsere Ecken nach außen. So. Wir schieben die Ecken einmal nach. So. Fertig ist das. Und wir
bügeln. Wir schlagen die Außenkanten unserer Briefecken nach innen. Das braucht jetzt gar nicht so super ordentlich sein. Es wird eine Laterne. So, wird ein bisschen ordentlicher vielleicht doch. So schaut das Ganze aus. Hier möchten wir nun einmal mit einem Zierstich um unser ganzes Quadrat nähen. Ich habe an meiner W6 den Zierstich Nummer 11 gewählt. Ich setze meine Stoffkante mit der Außenkante an der eingerillten Füßchenlinie an. Das Ganze habe ich auf eine weite Stichbreite und auf einen sehr schmalen Stich gewählt, etwa Mitte vom Knopflochstich. Mal schauen, wie das aussieht. Oh, das wird hübsch. Na, das Ganze war doch eine gute Idee. Das schaut doch hübsch aus. Und tatsächlich haben wir nun schon alles an unserer Laterne genäht, was genäht werden musste. Wir legen unser Patch mit der linken Seite zu uns hin. Zunächst einmal ermitteln wir die Mitte. Wir falten das einmal auf die Mitte und wir bügeln. Wir möchten eine gut eingebügelte Mitte. Wir möchten die Enden markiert haben und die Mitte markiert haben. Wir öffnen und markieren uns die anderen Seiten. Wir schlagen das wieder auseinander. So schaut das nun aus. Wir nehmen unsere Schabrackeneinlage, den Kreis. Wir haben uns schon die Mitte markiert und wir legen nun die Linien unserer Schabrackeneinlage auf unsere eingebügelten Linien. Das Ganze, achtet darauf, dass die Klebeseite zum Stoff zeigt, zur linken Seite, und das Ganze bügeln wir einmal ein. Halt! Etwas müssen wir doch noch nähen, und zwar messen wir nun von unserer Mittellinie an jeder Seite 2,5 cm ab. So, das markieren wir uns rundum. Wir falten unser Stück Stoff wieder über die Mitte, wie zu einem Dreieck, legen unsere Seiten zueinander, legen unsere Markierungen aufeinander. So. Und wir nähen dieses Stück einmal ein. Unsere Stichbreite steht wieder auf normal, beide Linien liegen übereinander und wir nähen mit einem kleinen Stich, ich wähle 1, einmal nur über diesen umgeschlagenen Rand. Einmal hin, einmal zurück. Wir wählen die nächste Ecke, legen die Ecken aufeinander. Wir nehmen unsere Markierung, legen beide Markierungen aufeinander und wir nähen. Und nähen wieder zurück. Und so schaut das Ganze nun aus. Jetzt wird Zeit, dass wir da ein bisschen Festigkeit reinbringen. In
diese Öffnung möchten wir nun unseren Streifen einbügeln. Wir legen die Klebefläche, also die schimmernde Fläche, auf unseren Rand, auf unseren vorbereiteten Rand und wir bügeln. Ohne Dampf. Achtet darauf, dass ihr mit dem Rand immer ein Stückchen unter eurer Stoffkante bleibt. Und so schaut das Ganze nun aus. Hier sind unsere Knöpfe und wir nehmen uns unsere Laterne, greifen eine Spitze, öffnen diese Spitze und wir legen nun diese Zacke oben an unseren Rand. Das Ganze verteilen wir ein bisschen, schauen, dass es gerade liegt. Auf der Innenseite lassen wir den doppelten Rand nach oben schauen. Nicht so viel, dass wir so eine unschöne Stelle haben, sondern genau so, dass wir die rechte Stoffseite sehen. Und auf der Außenkante verteilen wir unser Dreieck so, dass wir keinen doppelten Rand hier haben, sondern einen einfachen Rand sehen. Wenn wir das haben, nähen wir den Mittelpunkt genau an unserer Schabrackeneinlage fest. So. Und wir setzen einen Knopf darüber. Wir nähen alle 4 Knöpfe an. Achtet darauf, dass ihr den Knopf auf die Schabrackeneinlage näht, auf diesen schmalen eingebügelten Rand. Ich habe hier eine Lichterkette gewählt, die hat 3 Batterien und das hat schon ziemlich Gewicht. Und mit der Schabrackeneinlage hält das ganz wunderbar. Wenn wir das nur auf den Stoff nähen, bekommen wir Schwierigkeiten. Wenn wir den Knopf nur auf den Stoff nähen und unser Band nachher mit dem Stoff halten, dann bekommen wir Schwierigkeiten. So, der letzte Knopf. Yay. Wir schneiden alle übrigen Fäden ab. Wir nehmen unser Band, messen bei dem Band ein bisschen aus, wie lang wir das denn haben möchten und lassen nochmal Raum, um Schlaufen binden zu können. Das machen wir ganz einfach. Wir legen einfach eine Schlaufe und setzen ans Ende einen Knoten. Das machen wir auf beiden Seiten. Und diese beiden Schlaufen hängen wir jetzt einfach, sieht man es ja, einfach in unsere Knöpfe ein. Sieht noch ziemlich zerzauselt aus, was? Ich kann das nochmal richten. Wenn wir jetzt einfach dran ziehen, dann richtet sich das. Also auch wenn es zerzauselt aussieht, gleich wenn es hängt, dann ist da nichts mehr zerzauselt. Wir nehmen unsere Lampe, die können wir schon einmal einstellen. Das können wir auch machen, wenn es in unserer Laterne liegt. Und wir schieben, das seht ihr gar nicht, guck mal, so seht ihr das besser. Wir legen einfach unsere Batterie unten in unsere Laterne und friemeln die restliche Lampenkette hinein, richten das Ganze aus. Und pabau, unsere Laterne ist fertig. Ich hoffe, euch gefällt die Laterne. Ich mag sie sehr gerne und vielleicht arbeitet der eine oder andere von euch sie einmal nach. Wenn ihr mögt, ihr findet auf diesem Kanal noch weitere Videos oder schaut einfach mal bei DIY mit Elisa auf dem Kanal vorbei. Sie macht wunderschöne Arbeiten und einmal in der Woche erklärt sie, was sie alles gearbeitet hat, wie sie es gemacht hat und
Das freut mich total. Sie hat ein paar meiner Stücke frei interpretiert gearbeitet. Wir sehen uns hier beim nächsten Video wieder oder bei einem schon gefilmten Video. Ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiternähen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.